Merci. Sie sind gestern nicht gekommen auf Schänzli. Ah, jemmes. Das habe ich total vergessen. Aber die haben doch gleich geschossen, oder? Sie sind ein Lappi, Erlbach. Wegen gestern also. Gut, Schwumm drüber. Das mit dem Duell ist natürlich nur ein Gespässli gewesen. Wir sollen nicht sagen können, ein Basler verstehen Dellenbach-Witzli nicht. Die wollen wir mit ihnen doch nicht duellieren. Eben. Basler verstehen eben gern alle Witze. Das lehren sie ja der Fasnacht. Das will ich meinen. Unsere Fasnacht. Relleplan. Hey, was ist los, wenn Sie mir nicht vorher einseifen? Eingeseift habe ich das letzte Mal. Ja, habe ich es nicht recht gemacht. Also hören Sie, Sie sind wirklich ein Witzbold, Dellenbach. Ich schlage Ihnen vor, Sie rasieren mich jetzt mal richtig. Dann haben wir Frieden. Hm? Einverstanden. Machen wir einen Vertrag. Was? Vertrag ist gut. Ich schreibe ihn daher. Ja, sehen Sie. Ich werde Da macht er einen Vertrag. Ich bin schon jahrelang bei ihm, aber meint ihr, ich hätte je etwas Schriftliches gesehen von ihm? Da denkt er gar nicht dran. Ja? So ist er auch. Basel. Immer. Gut. Ja, das ist recht. Rasieren. Rasieren. So wahr. So wahr diese Türe in den Angeln hängt. Dellenbach, Karin. So, Sie sind alle Ziegen, meine Herren. Jetzt kann's losgehen. Oh, jetzt habe ich etwas total vergessen. Ich muss ja die Türen noch zum Zollikofen bringen. Zur Reparatur. Und dann kannst du es nur heute machen. Halt, halt, Kai, was soll das? Was ist das? Was willst du mit dieser Türe? So siehst du doch nicht mehr auf die Straße. Ja, weisst du, meine Leute gehen nicht mehr. Jetzt habe ich die Türen genommen. Wenn etwas kommt, dann kann ich klopfen. Dummes Zeug! Warte, die verwünschen ihr schon noch. Also, ein bisschen abgemacht. Wohin gehst Ich muss den Nationalrat haben. du? Da auch. Ja. Ja, du brauchst erst eine Stärkung. Wie wär's mit dem Trübli? Hack, komm. Hack. Gut. Also, los. Hey, wohin geht er? Trübli! Ja, da komm ich ja mit. Also, hack auf. Ja. Halt, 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 sag ich! Heute ist ausgesetzt. 6:30. Oh, mein Nationalrat. Ah, ist sicher schon hey. Sauf doch aus. Nein, sauf nicht mehr. Ist der krank, Kari? Ja, ich weiss nicht, wie man dem sagt. Das ist mehr krank. Ja. Was ist man am Macht? Da habe ich eine Besprechung, eine wichtige. Da muss ich nüchtern sein. Das sauf. Wenn du es mal überlegst, kein Mensch frisst 9 Stunden am Tag. Und keiner sauft 9 Stunden am Tag. Und keiner treibt's mit den Weiben 9 Stunden am Tag. Also, und wir sollen 9 Stunden am Tag krampfen. Das ist nicht logisch. Sauf jetzt. Also gut, der letzte Schluck. Aber das saufen wir dann nicht mehr bis morgen Abend um 8 Uhr. Machen wir es gut? Gut. 10 Liter. D'accord. Welche Wohltat, einmal auch sagen zu dürfen, nein, er war nicht tüchtig, nein, er war nicht fleißig und arbeitete nur, sofern es nicht anders ging. Oh, jetzt haben sie mich geschnitten. Ja, einmal muss ich ja bei euch anfangen. Nein, nein. Es kommt vom Saufen, Dellenbach. Ja. Das gibt gerne ein bisschen spröde Haut. Schön ist das Wetter heute. Es bleibt sicher so die ganze Zeit. Hast du Gläser, Kari? Chianti. Also, du saufst ja nicht bis heute Abend. Gell, ein Tropfen. Sag dir, ein Tropfen Barbera. Ach so, das sauft ja gar nicht bis heute Abend macht. Komm. Aber wir saufen ihm jetzt noch eins vor. Sie sind wirklich ein Original und darum haben wir gedacht. Und wenn es Ihnen recht ist, würde es schön für Sie rausspringen, wenn wir Fetteli michten. Sie und ich, wenn wir so lustig sind miteinander. Was? Sie wissen doch, wir haben bald Wahlen. Und da würde es in meiner Propaganda einfach kein Bock gut machen, wenn man mich mit so einem Original wie Sie sind zusammen Arm in Arm quasi. Ja, der Fotograf schon da. Ja, so ist das. Darum kommen wir gern zu mir. Keineswegs, Dellenbach, keineswegs. Sie hat sie doch ins Herz geschlossen. So, Peter. Ja, aber wenn ihr euch wollt fotografieren mit mir, müsst ihr euch mit Taschen reinlassen. So fotografiere ich mich nicht mit euch. Also gut, wenn Sie meinen. Ja, das ist dann nämlich so ein neumodischer Haarschneidapparat. Jetzt passt auf. So und so. Was machen Sie da? Sind Sie verrückt? Das ist wegen der Volksverbundenheit. Ich habe nicht nur ein Schweizer Kreuz in die Haare hineingeschnitten. Ja, das macht im Volk Eindruck. Ein Nationalrat, der den Patriotismus zum Gring rausmacht. Jetzt kann ich nicht. Nehmen Sie das Teufelsziege weg. Jetzt soll ich klagen. Ja, genau, ich will doch keinen Aufschlagen. Ah, wen bin ich letztes Mal gewesen? Da ist doch nicht jemand gesoffen. Das ist Medizin gegen Ärger. Ah, da haben wir die doch verwünscht. Jetzt holt er uns wieder an. Ich bin ganz verrückt. Da siehst du, sehe ich von vorne aus mit den Schatten und so von hinten. Da bin ich gleich wie da. Jetzt kannst du in die Stadt kommen und erzählen, du seist ein Freund von Dellenbach.